Heute dürfen Ja. Jumi Ja. und ich Spaghetti kochen. Darf das Wasser Mit Mama. sein? Zuerst kommt die So. Pasta in den Topf. Und Super. dann kocht sie. Dann Aber geben wir die Mit Butter Soda? rein. Oder überall? Hoppla, Jumi ist die Butter. In Bist du hungrig, Jumi? der... Ja. Ja. Wir Aber- graten Zwiebeln und Hackfleisch an. Warte, ne? Ja? Super. Rühren. Ja, okay. Und dann kommt die Tomatensauce rein. Superheld. Wir kriegen Geld. Junge, hier ist Tomatensauce drauf. Fertig. Hoppla, Jumi leckt die Soße. Jumi, hast du schon wieder Hunger? Hast du noch Hunger? Ja. Mama. Das ist auch deine Bolognese. Nee, du- Wir geben die Pasta auf den Teller. Vielleicht noch mehr? Käse kommt noch drauf. Sieht so lecker aus. Guten Appetit. Appetit. Guten Appetit.